Für mich allerdings bleibt es dabei, dass gilt, dass wir europäisches Recht anwenden. Europäisches Recht hat immer Vorrang vor dem deutschen Recht. Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen, seinen Nutzen mehren, Schaden von ihm wenden, das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes wahren und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegen jedermann üben werde. So wahr mir Gott helfe. Was ist nun mit diesen neuen Deutschen los? Keine Ahnung. Früher kämpften die wie die Teufel. Macht auf, Deutschland. Das kann ich nur sagen.